Lies es Arabelle. 1, 2. Hallo. Einen wunderschönen guten Morgen. Ich habe gedacht, ich melde mich mal und stelle mich der Community vor. Ja? Also, ich bin Lisa Arabella. Ich bin 2 Jahre alt. Und ich hab das mit der Technik. Ja, ne? Ich gehöre zur Puppenfamilie und ich bin in TikTok eine Sängerin. Ja, genau. Und ich habe immer in den Livestreams von uns gesungen. Ich kann euch sehr gerne mal was vorsingen. Ich habe immer für Kinder gesungen, für Babys. Und ich habe gedacht, ich singe euch mal etwas vor, ja? Also, let's go. Okay. Lalelu, nur der Mann im Mond schaut zu, wenn die kleinen Babys schlafen. Komm, schlaf auch du. Lalelu, vor den Betten stehen 2 Schuhe und die sind genauso müde. Geh jetzt zur Ruhe. Dann kommt auch der Sandmann. Leis tritt ins Haus und Sophia von seinen Freunden den schönsten aus. Lalelu, nur der Mann im Mond schaut zu, wenn die kleinen Babys schlafen. Komm, schlaf auch du. Lalelu, vor den Betten stehen 2 Schuhe und die sind genauso müde. Geh jetzt zur Ruhe. Ja, das sind die Songs oder die Lieder, die ich zum Abschluss in unserem Live immer gesungen habe. Aber ich muss euch noch etwas anderes mitteilen. Meine Mama, die hat heute ihren Purzeltag. Ja, Mama ist heute ein Jahr älter. Ja, und
Bye bye!